Ah. You like that? Hallo und willkommen zu einzig relevanten Newsformat der Schweiz. 174 News. Mein Name ist Sedi Schild und nein, Easy Projects macht sicher nicht einfach nur Werbung. Erste News. Politik. Achtung, es wird langweilig. Der Andreas Glarner, der zu der SVP gehört. Schmutz! Ich weiß ja nicht, aber das Bild sagt irgendwie schon alles. Hat folgenden Tweet rausgelassen. Er zeigt das Bild von einem positiven Corona-Schnelltest und schreibt über: „Funktioniert auch bei Coca-Cola. Selber getestet.“ Das Ganze hat er sich wahrscheinlich vom österreichischen FPÖ-Politiker Michael Schnedlitz abgeschaut, wo den Coca-Cola-Test live im österreichischen Parlament am 10.12. vorgeführt hat. Lass laufen. Ich werde jetzt hier live während meiner Wortmeldung einen Corona-Test durchführen, sehr geehrte Damen und Herren, damit Sie sehen, wie wertlos und fehlgeleitet diese Massentestungen sind. Ich habe hier mitgebracht einen Test direkt aus einem Ministerium, mit dem auch die Massentests in einem Ministerium durchgeführt werden. Und, sehr geehrte Damen und Herren, den Patienten unter Anführungszeichen handelsübliche Cola. Und ich darf jetzt den Test insofern durchführen, dass ich dieses Cola nehme und auf den Massentest, den Sie auch verwenden, auftrage. Sehr geehrte Damen und Herren, mittlerweile liegt auch das Testergebnis Ihrer Steuergeldverschwendung vor. Und ich darf sagen, Herr Präsident, wir dürften jetzt ein Problem haben, weil wir haben einen positiven Corona-Test im Parlament, nämlich dieses Cola hat einen positiven Corona-Test ausgelöst. Ich weiß jetzt nicht, wie Sie damit umgehen. Aber, sehr geehrte Damen und Herren, mit solchen Dingen werfen Sie zig Millionen Euro Steuergeld aus dem Fenster. Vor allem hat mein Best Buddy, der Stefan Büsser, schon am 14.12. darüber informiert, dass das mit Coca-Cola eine komplette Falschanwendung ist und den Test somit kaputt macht. Aber ich lasse das mal den Stefan mit seinem neuen Format „Besser Büsser“ selber erklären. Stefan, du bist Doktorand an der ETH in Zürich und du kannst mir sicher erklären, warum hat mein Cola Corona? Warum ist der Test positiv? Der Test ist einfach komplett falsch angewendet worden. Der Test ist nicht gemacht, damit man Cola drüber leert. Und der Test hat nicht positiv angezeigt, sondern er ist einfach kaputt. Der ist kaputt, weil auf dem Test hat es Eiweißpartikel und die Eiweißpartikel binden an Viruspartikel von Corona, vom Coronavirus. Und wenn man jetzt Cola drüber leert, hat das sehr einen tiefen pH und der tiefe pH zerstört einfach die Eiweißpartikel und dann ist der Corona-Test kaputt und zeigt ein positives Resultat an, obwohl es nichts mit dem zu tun hat. Crazy. Next. News. Ein junger Bursch auf TikTok und Instagram mit dem Namen Jesus Just Viral Official zeigt euch, wie einfach es ist, mit Gottes Hilfe sich aus brenzligen Situationen zu befreien. Ab. In tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. Cigarettes. Hallo alle zusammen, vorher, wie ihr gerade gesehen habt, sind meine Hände gebunden gewesen und ich konnte nicht raus können, sogar ein Hilfsmittel gehabt und habe meine Hände nicht können befreien in dem Moment. Aber als ich habe Jesus angerufen in dem Moment, habe ich meine Hände können befreien, habe übernatürliche Kraft bekommen. Mega. Oder was machen, wenn man seine Rechnungen nicht zahlen kann und einfach verschuldet ist? Keine Panik, der Jesus Just Viral zeigt euch. Leute von heute, ich habe doch ein Video rausgegeben, gerade wegen der Rechnung, die ich nicht weiss, wie zahlen. Aber was soll's, man soll sich ja nicht sorgen, denn Gott kümmert sich um uns. Und ich sage doch Leute, Gott hat schon bereits einen Weg gefunden, wie ich die Rechnung kann zahlen kann. Das ist unglaublich, das ist einfach Gott. Heftig. Nächste News. YouTuber und Teenie-Star Maelo zeigt seine YouTube-Einnahmen vom Jahr 2020. Der Maelo hat nämlich zwei YouTube-Kanäle, seinen Hauptkanal mit einer CPM von etwa 6 Dollar und seinen zweiten Kanal mit einer CPM von ca. 5 Dollar. Seine Einnahmen mit beiden Kanälen belaufen sich insgesamt auf ca. 3300 Dollar. Und wer nicht weiss, wer der Maelo ist, bei diesen Personen habe ich natürlich noch einen kleinen Zusammenschnitt aus einem Livestream von Maelo. Two-Hit, Digga. Digga, Digga. Ehrenmann. Komm, scheiß drauf, Digga. Scheiß drauf, Digga. Digga, rein in die Olga. Scheiß drauf, scheiß drauf. Perfekt, Digga. Super Titel, Digga. Kuss, Digga. Digga. Kuss, Digga. Kuss, Kuss, Kuss. Digga. 5 Minuten stille Treppe, Digga. Okay, scheiß drauf. Papi, Digga. Schmutz. Mach nicht diesen. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Digga. Ehrenmann. Ey, Digga. Ja, okay. Scheiß drauf. Wir gehen rein da. Safe, Digga. Schmutz. So, wir gehen rein. Ja, Digga. Scheiß drauf, Digga. Wir gehen weiter, Digga. Kappa. Kappa. Digga. Meine Fresse, Digga. No homo. Full homo, Digga. Scheiß drauf. Wir gehen rein da. Digga, der abgehoben, Digga. Kuss, Kuss, Kuss. So, also wir gehen rein. Okay, komm, wir gehen rein hier. Wir gehen rein hier. Let's go, Diggi. Also, wir gehen rein. Digga. Kappa, ja. Scheiß drauf. Wir gehen rein, oder was? Scheiß drauf, rein da, Digga. Yalla. Kuss, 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 Kuss. Ehrenbruder. Wir gehen rein da. Digga. Scheiß drauf. Da bin ich raus, Digga. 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 Ja, aber scheiß drauf. Mashallah. Digga. Kuss, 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 Kuss. Scheiß drauf. Ganz ehrlich, scheiß drauf, Digga. Digga. Scheiß drauf, Digga. Ich bin abgehoben, Digga. Digga. Kuss. Kappa. Kappa. Kuss, Digga. Kuss, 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 Kuss. Digga. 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 Kuss. Kappa, ja. Kuss, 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 Kuss. Digi. Köstlich, schmöchtlich. Komm, wir gehen rein. Scheiß drauf, Digga. Wir gehen rein. Los, los, los. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Digga. Kuss. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Digga, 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 Digga. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Abfahrt. Digga. Scheiß drauf, Digga. Komm, wir gehen rein da. Digga. Schmutz. Digga. So ein Ding ist das. Ja, moin. Scheiß drauf, Digga. Mashallah. Schmutz. Digga, Digga. Scheiß drauf, Digga. Digga. Kuss, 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 Kuss. Rein da. Kuss. Kuss, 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 Kuss. Ja, okay, scheiß drauf, Digga. Scheiß drauf, Digga! Natürlich interessiert die 174 News die Meinung der Schweizer Bürger über das Thema. Und darum hat sich die 174 News natürlich keine Kosten und Mühe gescheut und hat die Leute im Internet gefragt, was sie denn von den YouTube-Einnahmen von Maelio halten. Ab! Was haltet ihr davon, dass der Maelio im Jahr 2020 ca. 3300 $ verdient hat? Es juckt mich nicht. Mir ist eigentlich egal, wie viel der verdient. Also. Ja. Was haltest du davon? Irgend so ein Keck hat 300 € verdient mit YouTube. Jo. Das war sicher ein Wichser gewesen. Was haltest du davon? Super gut. Was haltest du davon? Viel Geld. Was haltest du davon? Was haltest du davon? What's that the question? No, you have to answer something. Oh, yes. Was haltest du davon? You like that? Was haltest du davon? Was haltest du davon? Okay. Was haltest du davon? Of course, man, that shit hot. Was haltet ihr davon? Yes, I love Doritos. Was haltest du davon? What the fuck, je comprends pas, là. Mit seinen YouTube-Kanälen ca. 3300 $ Einnahmen. Bro! Was haltet ihr davon? My favorite color is white. Was haltest du davon? Teri mummy. I'm answered in my language. Don't worry, it's not slang or anything. Und das wär's wieder mal gsi von der 174 News. Mein Name ist immer noch Sedi Schild und nein, Easy Projects macht nicht einfach nur Werbung. 174 News, out. 174 News.